Also, bei meinem Ford B-Max 2013, glaube ich, EcoBoost, gibt es immer so komische Geräusche. Und zwar, wenn ich unter 1000 Umdrehungen bin, dann klackert das so. Ich würde sagen, Bereich Beifahrerseite, ungefähr Handschuhfach. So, aber sobald ich Gas gebe und der knapp über 1000 ist das Geräusch weg. Kann mir da jemand weiterhelfen?